Easy. Digga, Alter! Easy Upload, ja! Easy Upload, Mann. Digga, genau dann, wenn wir kein Video haben, kommt der hungrige Hugo, Digga, und schaltet das Video aus. Big Mac bann seinen Chef, Digga, let's go. Auf gar keinen Fall Mitglied werden, nur Abzocke, Digga. Du kannst im Fall Pause machen, wenn du willst. Ja. Ist gut. Ist gut, mache nicht. Scheiß drauf. Gut. Ja. FIFA mit Krieger. Gar nicht gewusst, dass der noch lebt. FIFA at its best. Leo behauptet, ich kenne über 500 verschiedene Pilze. Braun oder? Danke für die Antwort. Braun oder grün? Zwei Pilze! Zwei Pilze! Theorie versus Praxis. Da hast du verstanden, oder? Wegen Pilze. Ja. Ja, ich habe schon Monty geschaut. Let's go. mit Max. Sobald sich das Sicherheitsnetz und das elektrische Netz berühren, gibt's dort einen Kurzschluss. Assi, Alter! Was denn? Ah, ist das scheiße. Ich, wie ich die Klausur schreibe, die über meine Versetzung entscheidet. Mein bester Freund. Alter, halt's Maul! Das ist geil, Alter. Das ist geil, Alter. Richtig geil. Übel nice. Besitzer strong. Minecraft-Legende läuft durch Street Video. Soll ich nach Hause fahren? Oha! Können Sie lesen? Kennst du so Hollywood Fix? So die Ja, Street-Videos. kenne ich, ja. Da, der Justin. Digga, aber wenn ich mir überlege, dass Justin früher Pixelwolf und der Minecraft-Shit gemacht hat, kann ich mir nur vorstellen, dass Das ist insane. das ist nicht der dude. gleiche Mensch. Supreme FX, Digga, Alter. Können Sie lesen? Drachenlord Band Abonnenten. Und zwar habe ich noch was eingerichtet, und zwar das hier. Moin. Er meint den Kamerawinkel. Schauen wir mal, wen genau er da gebannt hat. Servus Drache, frohe Weihnachtsgrüße aus den Staaten. Hoffe, dir geht's gut. Lass dich nicht runterkriegen. Hoffe, du bleibst uns noch lange erhalten. Drache und sein Hamster. Nice, Digga. Dank. Du stehst im Weg. Du stehst immer noch im Weg. Ach, jetzt ist er runtergefallen. Digga, das Video ist so hochauflösend zum Also Teil, bis Digga, jetzt, Alter. ja, bis jetzt weniger strong als sonst auch irgendwie, oder nicht? Ja, Der Doppelpunkt wegen dem Tier, oder? ja. Naja. Nein, ist ein gutes Video bis jetzt. Hast du schön Dünnschiss? Das stinkt so widerwärtig. Digga, willst du das Stell dir machen? einfach vor, ich gehe auf das WC und Adi macht einfach eine Insta-Story. Digga, willst du machen, wie Kollege das? Das würde ich Nee. nie machen, Digga. Nein! Gute Reactions gehen nur auf gute Videos. Dieser Mann hat die CDU zerstört. Danke für die 11,11 Euro. Tick, tock, tick, tock. Ich geb dir einen Big Cock. Weil ich muss ja nur den einen Nagel ein bisschen tiefer. Riso, der Hund, den nehme ich hops. Digga. Hugo, wirklich sehr stark bis jetzt, Digga. Ist gut gemacht. Kuss geht raus. Hey Rezo. Du alter Zerstörer. Das ist straight up Korruption. Bro, ey, die können nicht sagen, was du wollt, aber der Philipp Amthor, Digga. Das ist ein Hure-Meme, Mann. Das ist ein fucking Meme, Digga. Auch wenn es so politisch nicht die richtige ist, wo ich jetzt bin, Digga, da sehe ich einfach beste Mann, Alter. Keiner, wo in so jungen Jahren so alt ist, Digga. Doch. Der ist noch mehr Boomer als der Felix von der Laden. Ja, genau, ja. Tanzverbot, einfach neue Agatha. Mein Junge, so. Der Schaum geht mir über auf den Sack. Ich bin hier kurz damit es war. Mal, das geht doch schon. Das geht doch jetzt schon einigermaßen klar. Gut, jetzt ist da wieder ein bisschen Abwasch, aber so sonst. Was? Ja, es geht, aber ich finde, du bist dick. Ja, deine Küche sieht aufgeräumt aus, aber ich muss dir eine Sache sagen. Halb YouTube Deutschland besuchen mit Elotrix. Oh, nee. Wir machen Schildchen schon. Ist okay, oder? Aber das hier kann ich nicht. Nope. Ich war vorher noch beim Training, ich habe meine Bandage bekommen. Was ist denn mit Carsten los? Oh! Das sieht. Ich kann nichts. Ich kann nichts. Ich weiß, ich denke, ging so. Ich denke immer so let's posten, aber es gibt nichts zum Sagen. Digga, ich muss mich konzentrieren, um den Schnittstil vom Hugo können zu verfolgen. Ja. Okay. Too many cuts, sag nicht, ja, way too dank. Way too dank. Nein, da müssen jetzt eben Toro Dank in den Chat posten. Ja, da mit dem Toro. Schnell weg von dem Psycho. Arschbock, jeder. Ich kannst mal aufstehen, kannst du schon etwas holen im Zimmer? Digga, ich drehe durch, bei Arschbock drehe ich durch. Vanessa macht mir das aber. Ja, die macht es nicht nur, wenn du Kleider hast, oder? Es reicht mir jetzt, Leute. Ich habe Carsten nach seinem respektlosen Verhalten rausgeschmissen. Bro! Sag mal, du Sohn. Ey, wie lange kann das in die Länge gezogen sein? Weil es kein Gummi ist, nichts dagegen. Alter. Da, warte, Digga, bei mir ist, das wird richtig laut, das sag ich jetzt schon. Oh! Mach mal dein. Toro Dank. Da kommt ja wahrscheinlich gar nichts jetzt. Bro, ist das geil, so eine Booster? Ist das geil, Chat? Nee, so ich glaub nicht. Was, also jetzt mal Real Talk. Also, jetzt mal abgesehen davon, dass ich keine Kooperation habe mit so einem Booster. Noch Ich natürlich würde ja sagen, wenn sie mich anfragen, was bringt so ein Booster? Also ich sage ehrlich, wenn wir auf einmal einen Anfang bekommen mit einer horrenden Zahl, ich bewerbe Gamers Only. Ich werde dabei. Aber meiner ist so klein. Deiner ist größer. Digga, er ist einfach ausgegangen, Digga. Mitten im Spiel. Hey, this one is very attractive. Excuse me, one question. I'm a YouTuber from Germany. She had a bigger ass than myself. Obviously, I'm a man, but I don't have a big ass. Bro, Digga. Jeremy, dude. Obviously, I have a big ass. Also das habe ich schon. Ja. Kannst schon zeigen, Digga, sagst du, wie es ist. Chat, nicht mal bewerten. Oh. Kannst du mir das schnell auflesen? Ja, sicher, ja. Stift ist mal am Boden gefallen, Chat. Wieso sieht das T auf dem Leuchtschild aus wie ein Sch***? Mario Kart. Mit Max. Ey, wie viel Aufwand macht es sich, um das editen? Shit, Alter. Ja. Das ist meine Map hier. Viel Spaß. Ja, aber Digga, ich sag's euch, es ist so schlecht, wenn ich mal ich. Aber das ist ein geiler Song. Das ist wirklich ein geiler Song. Nope. Hä, Reapers ist letzter! Reapers! Ich bin vor dir! Ey, ich komme nicht nach. Das Video ist einfach zu viel. Ich habe den Maelo gefragt vor dem Stream, ob er seine Switch will mitnehmen will, dass wir Mario Kart spielen können. Aber der Chat hat mit Losa gesagt, es ist zu viel Aufwand. Ist wirklich einfach. Ich sage es dir, wie es ist. Du hättest ja die Delay müssen einfügen, die Stream. Ja, nein, voll nice. Ich sehe jetzt den Aufwand. Verpiss dich, du Hurensohn! Pilz, nö danke. Ah, Lazzo wieder auf der 12, geil. Hä, was macht denn Danny? Danny war ja richtig scheiße. Doppelt so viel Punkte wie Eli, Alter. Well played. Chris, scheiße, Mickey. Aber wenn du jetzt eingeladen würdest kommen, mit denen Mario Kart spielen, würdest du reinholen, Switch? Ja, safe, weil der Stream, der wird safe mehr Geld Der wird sich reinbringen, als lohnen, Switch ja. kostet. Der wird sich lohnen, Das ja. wird sich lohnen, Digga. Stonks. Nicht nur auf Malta gibt es schöne Frauen. Julia. Oh. Oh, Maschallah, Digga. Nach 3 Max jetzt auch noch Mickey TV. Scheiße. Ach, Digga. Digga, warum hat er da irgendwelche? Ach, Digga, das war komplette Roadie. Ich muss schnell auf meinen Desktop schauen, ob der Mail oder schon. Habe ich leider nicht gemacht, ne? Weil jetzt denkst du so, oh fuck, hätte ich sollen machen. Ja, hätte ich wirklich sollen War schon ein machen. guter Joke gewesen, muss ich ehrlich sein. Big Mac Spiegel. Ich rauche vielleicht nur noch das braune Zeug, aber Biggie, vielleicht hörst du auf, das grüne Zeug zu rauchen. Schon mal dran gedacht? Big Mac, du bist als Montana Black Bro, wer auf ist deinem das? PC eingeloggt. Digga, und hast auch die Macht als Montana Black. Du könntest mein Twitch-Account löschen, weil ich dir so sehr vertraue und dir, wenn dir dein Leben davon abhängt, dir so. Ey, Digga, muss wirklich sagen, ein sehr nice Video gesehen vom Schnitt. Ja, also, ja. Nein, also ich habe wirklich alles verstanden. Finde ich wichtig, dass man bei einem Video alles versteht, Digga. Clap in den Chat. Ist ein bisschen too much gewesen. Sag es ehrlich. Ja, noch ein bisschen. My heart just got stuck between these.